Es klappert überall. Nee, kannst ruhig weiterlaufen. Ja, ja, okay. Der wundert sich nur, wenn ich plötzlich anfange zu sprechen und denkt, verpasst was. Ja, fein. So. Ich wollte sagen, es klappert überall, weil um einen herum die Eicheln überall zwischen dem Gehölz runterfallen. Anderswo die Kastanien, das ist schon dann da wieder vorne. Klatsch. Das ist dann schon eine etwas heftigere. Na komm, wir laufen. Ja? Okay. Ich habe jetzt die Leine hier so ein bisschen lang und ich überhaupt filmen kann. Nur Laufzeit. Na jedenfalls ist es irgendwie ein wundervoller Effekt, wenn man so anfängt, in den Wald reinzugehen und dann plötzlich überall diese geheimnisvollen Geräusche von den runterfallenden Eicheln, Kastanien, was auch immer, alles so. Manchmal knarren die Äste und dann muss man erstmal sich ins Waldfeeling eintunen und wissen, nee, da kommt jetzt hier nicht irgendjemand um die Ecke, sondern das sind die Waldgeräusche. Überall fallen die Eicheln runter. Pilze schießen aus dem Boden. Ja. Und es macht auch echt Spaß, so ein gleiches Gebiet irgendwie mal vom anderen Ende aus anzupacken und dann so genauer kennenzulernen. Ich finde es echt entspannend, wenn man sich dann nicht dauernd um den Weg kümmern muss, sondern die Richtung reicht und man sich halt nicht verläuft. Jetzt kommt ein großer Hund vorne. Ich glaube, den kennen wir schon. Rein Dogwalker-mäßig, glaube ich.